Nach unserem Maschinentest des Kubota M9960 im letzten Sommer haben wir dieses Jahr auch den kleineren M7060 auf unserem Testbetrieb ausprobiert. Mit 74 PS aus einem 3,3 Liter Vierzylindermotor, der zweitkleinste Standardtraktor der Japaner auf dem deutschen Schleppermarkt. So viel sei vorweg gesagt. Mit der Motorleistung und dem Einsatzgewicht von nur 3 Tonnen kratzt man bei vielen landwirtschaftlichen Arbeiten mit dem M7060 an der unteren Leistungsgrenze. Gerade für preisbewusste Kunden oder als Zweitschlepper für Pflegearbeiten und im Grünland ist der Traktor aber auf vielen Betrieben eine gute Alternative zum Gebrauchten. Klar, der Frontlader erweitert das Arbeitsspektrum des Traktors enorm. Der An- und Abbau ist schnell gemacht. Den Multikuppler gibt es auf Wunsch. Die 3,30 Meter Aushubhöhe sind zwar nicht spitze, reichen aber für viele Arbeiten aus. Der Frontladerhebel ist wenig filigran, die Bedienung klappt damit aber gut. Auch sonst geht die Kabine mit Klimaanlage und gefedertem Fahrersitz in Ordnung. Aufgefallen ist uns unter anderem die Frontscheibe, die sich leider nicht aufstellen lässt. Der Aufstieg zur rechten Seite ist schmal, aber nutzbar. Das 18-18-Ganggetriebe ist in 3 Gruppen inklusive Kriechgang unterteilt. Der 6. Gang dient der Drehzahlreduzierung bei 40 km/h. Die Getriebe-Feststellbremse und vor allem die Positionierung dieser vorne rechts in der Schaltkulisse ist aus unserer Sicht überflüssig, da eine separate Feststellbremse ebenfalls vorhanden ist. Unser Testschlepper M7060 war mit Fronthubwerk und Frontzapfwelle ausgerüstet. 3 Steuergeräte sind möglich. Für den Mulcher war die 540er Zapfwelle noch ausreichend. Am Futterwagen mit Einstreugebläse hätten wir die optional erhältliche 1000er Zapfwelle gebraucht. Wichtige Verbesserungen wie die externe Bedienung der Unterlenker und das Hinzuschalten des Partikelfilters wurden in Angriff genommen oder sind bereits umgesetzt. Gespannt sind wir auf die ersten Reaktionen der Kunden auf die neu vorgestellten M7001 Traktoren. Bei der Entwicklung dieser Schlepper stand noch mehr die europäische Kundschaft im Fokus. Abschließend bleibt noch das interessante Preis-Leistungs-Verhältnis des M7060 zu nennen. Netto Liste liegt der Traktor in Deutschland bei 42.300 €. Und dies inklusive Frontlader, Schaufel, Frontzapfwelle und Fronthubwerk sowie 3 Jahren Gewährleistung. Eine Reportage über die Neuheiten von Kubota und natürlich diesen Testbericht lesen Sie im Novemberheft der Agrartechnik.